Hallo zusammen, das ist Valerio, das ist Seraina und ich bin Sabrina und wir sind aus dem ICF Zürich vom Dance Ministry. Wir haben was ganz Tolles für euch bereit und zwar haben wir die Vision, dass wir einen riesen Unterschied sehen und merken, wenn wir zusammen im Worship mit der Band, mit der Crowd tanzen. Wir sehen, wie das in der Atmosphäre einen Unterschied macht, dass die Leute freier sind zum Worshipen, dass die Leute Ketten zerbrechen können und dass es einfach eine riesen Unterstützung ist im Worship. Und für das haben wir ein Konzept, und zwar haben wir immer einen einfacheren Teil vom Tanz, den nennen wir den Crowd Dance. Den kann die ganze Crowd mitmachen und auch die Worshipper. Dann haben wir ein bisschen schwierigeren Teil, eine Choreografie, und die können alle lernen, die sich mehr Zeit nehmen möchten, oder auch die Leute, die schon ein bisschen Tanzerfahrung haben. Und alles zusammen soll eine Einheit bilden mit dem Worship-Team. Und wir geben euch jetzt so Tutorials, dass ihr das alles lernen könnt, Schritt für Schritt. Wenn ich aber sage, die rechte Hand, dann ist es gespiegelt für euch auch die rechte Hand dann, wenn ihr es anschaut. Okay? Also let's go! Das ist der fortgeschrittene Tanz zu Wanna Praise und hierzu gibt's auch keinen Crowd-Teil. Wir fangen an mit dem rechten Fuß, I wanna praise, boom. Unser rechter Arm geht I wanna praise, boom. Er geht einmal hier rechts herum, um den Kopf hinten durch und dann nach vorne und hier mache ich eine Faust. Das heißt, wir gehen I wanna praise, boom, praise you. Also rechts, links und dann nach oben. Und hierzu kommt dann das linke Bein hoch. Praise you. Nochmal zusammen. I wanna praise, boom, praise you. Von hier stellen wir den linken Fuß ab, ganz schnell, und dann gehen wir mit rechts rüber, machen Soccer, 1 und zurück, zusammen. Nochmal, wir gehen for all you've done and. Genau, nochmal. For all you've, strecken und zusammen. Meine Arme machen so einen Kreis. For all you've done and. Nochmal, wir gehen Kreis und nach vorne, zurück. Zusammen sieht das so aus. I wanna praise, boom, praise you for all you've done and. Rechts raus, who, links, are. Ganz einfach. Und da schauen wir nach unten und dann kommen wir hoch. Dann kommt dasselbe nochmal. I wanna praise, boom, praise you for all you've done and who you are. Jetzt kommen wir zum Drop. Der ist ein bisschen schneller. Wir hüpfen nach rechts und der rechte Arm kommt hoch. 1, 2. Da lehnen wir uns nach rechts und die Arme kommen so hoch. Das ist 1, 2 und dann kommt rechts nach vorne, 3, 4 und Switch. Nochmal, wir haben dünn, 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 stechen wir nach oben und kommen nach unten. Nochmal langsam, das ist von hier. Wir gehen und bum, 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 da, da, da. Haben wir einmal von vorne sieht's aus. Links, linker Arm ist an der rechten Schulter, rechte Hand ist hier unten. Den ziehen wir auf und so. Also da, da, da. 2 machen wir hier unten, 1 und den letzten machen wir hier zur Seite, drehen uns wieder zur Seite. Von hier machen wir einen Kickball Change. Kickball Change auf die Seite und dann kurz Pause. Nochmal, wir sind hier, stechen nach unten, da, da, da und schnell und rüber und dann kicken, wir wechseln wir das Bein links, anziehen und runter. Und mit den Armen gehen wir hier nach vorne und rundherum und hier wieder nach vorne, anziehen, runter. Und meine Hände sind so rechte Winkel. Zack, zack, zack. Von hier halte ich dann hier meinen Gürtel und mache so einen kleinen Kick mit rechts nach hinten. Zack. Und dann so eine abgehackte Bodywave. Das Knie, Hüfte, Oberkörper. Das ist so das Da, Da, Da. Machen wir das zusammen? Ich probiere es euch zu singen. 7, 8. Das ist dann, da, da, dann, Da, da, dun, dun, dun. Da, dun, dun, da. Jetzt haben wir links nach vorne, Step, zurück und mit rechts ein Pas de Bourrée. Da. Meine Arme machen nach vorne, stechen, zurück. Den rechten Arm nehme ich zu meinem Kopf und dann ziehe ich das so runter. Und dann machen wir einen Slide nach rechts und meine Arme fliegen so nach unten. Machen wir es nochmal von hier. Wir haben einen kleinen Kick, Kick und da. Links, zurück, zurück und Slide. Und jetzt tue ich mit links so abhüpfen und gehe nach oben. Wir gehen hier nach rechts, wumm und Jump nach oben. Von hier haben wir kurze Pause nach dem Landen und gehen dann nach rechts und nach links. Hier kommt so die Hüfte ein bisschen nach außen und die Hüfte dann nach draußen. Und dann steche ich mit den Händen so runter. Machen wir das nochmal von vorne. Wir gehen. Dun, dun, da, dun, dun, da, dun, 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 da, dun, dun, da, dun, dun, da, dun, dun, da, dun, dun, da. Gehen wir mit rechts raus, rein und raus. Und meine Arme machen parallel 1, 2, 3. Da eine Diagonale. Das heißt, zusammen mit den Füßen ist es 1 und 2. Und hier nehme ich das rechte Bein explosionsartig zurück und machen wir das gleich nochmal von dem kleinen Kick. Kick, da, stechen, zurück, Pas de Bourrée, Slide, Jump und rechts, links und da, bumm. Und dann ist nur noch der letzte, links hoch, strecken und abdrehen. Und das war's auch schon. Probieren wir das mit Musik. She's my